Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zu Ehren von Gott Vater. Neunter Tag. Die Liebe. Gott ist die Liebe. Und wer in der Liebe bleibt, bleibt in Gott. Und Gott bleibt in ihm. Johannes 4,16. Wir beten heute mit dem großen Diener Gottes, Pater Josef Kendenich, dessen tiefe, innige Beziehung zum himmlischen Vater ihn ausrufen ließ: Gott ist Vater, Gott ist gut, gut ist alles, was er tut. Viel geliebter himmlischer Vater, du bist die Quelle und der Ursprung aller Liebe. Ja, du bist die Liebe selbst. In deiner Botschaft sagst du sogar: Ich bin ein Ozean der Liebe. Ein Vater, der seine Geschöpfe in einer solchen Weise und Tiefe ständig mit seiner Liebe umgibt, wie es kein irdischer Vater und keine irdische Mutter vermag. Auch hörst du nicht auf, ein Geschöpf zu lieben, wenn es aufgehört hat, an dich zu denken. Deine Liebe bleibt treu, du sagst: Als Schöpfer und Vater der Menschen spüre ich das Bedürfnis, ihn zu lieben. Also lebe ich bei Menschen, ich folge ihm überall hin, ich helfe ihm bei allem, ich ersetze ihm alles, ich sehe, was er braucht, ich kenne seine Mühen und alle seine Wünsche, und mein größtes Glück ist es, wenn ich ihm beistehen und erlösen kann. Ich wünschte, alle meine Geschöpfe wären davon überzeugt, dass es einen Vater gibt, der über sie wacht und der ihnen schon auf Erden einen Vorgeschmack auf die ewige Glückseligkeit geben will. Ich liebe euch mit so großer Zärtlichkeit. Wenn ihr mich liebt und vertrauensvoll Vater nennt, dann werdet ihr schon hier auf Erden beginnen, die Liebe und das Vertrauen zu spüren, die eure ewige Glückseligkeit schaffen werden. Und all deinen Geschöpfen schenkst du die Verheißung: Alle, die mich mit Namen Vater nennen, und sei es nur ein einziges Mal, werden nicht untergehen. Nein, ihnen wird ewiges Leben in der Gemeinschaft mit den Auserwählten versichert sein. Gott, mein geliebter Vater, im Namen Jesu bitte ich dich um die Gnade, dich so zu lieben, wie du es von mir ersehnst, und mit dieser meiner Liebe auch alle jene im Geiste dir darzubringen, die sich deiner Liebe verschließen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes,
Bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Liebe gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes,
Bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Litanei zu Ehren des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, Beschirmer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Herrscher und Regierer, erbarme dich unser. Gott, Vater von allen, erbarme dich unser. Gott, Vater unserer Hoffnung, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Erleuchter, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Vorsteher, erbarme dich unser. Gott, Vater unser Vater, erbarme dich unser. Gott, Vater unsere Zuflucht, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere einzige Liebe, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser höchstes Vergnügen, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erschaffer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erhalter, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Ernährer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker, unser heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allweiser Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser unendlich guter Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser voraussehender Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allerliebenswürdiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles, was auf Erden ist, dem Menschen zum Gebrauche erschaffen hast, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes herrlich kleidest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles dem Menschen zum Besten ordnest und richtest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du durch das Kreuz so wahre Buße und Besserung des Lebens bekehrest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst und zur Erkenntnis deiner Hoheit führst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alle, die sich gänzlich deiner Vorsehung überlassen, mitten in Nöten mit wunderbarer Hilfe segnest, erbarme dich unser.
Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt, erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig, erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel, erlöse uns. Gott Vater, von aller Sünde, erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorne, erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen vor deiner göttlichen Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, von aller Ungeduld, erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit in Kreuz und Leiden, erlöse uns. Gott Vater, von allem Murren und Klagen, wider die göttliche Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, voll allen Anfechtungen des Bösen, besonders in der Stunde des Todes, erlöse uns. Gott Vater, von überflüssigen Sorgen im Zeitlichen, erlöse uns. Gott Vater, dass du uns ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir dir im Leiden unsere Liebe eifriger zeigen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starkmütige Geduld verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen. Weihegebet an Gott Vater. Gott unser Vater, in tiefer Demut und großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht. Um unser ganzes Leben, Wirken und Lieben, deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren, dich in immer noch größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Unsere Sehnsucht ist es, deine unendliche väterliche Liebe und Güte immer noch mehr in uns aufzunehmen und sie anderen weiterzugeben. Gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes Jesus Christus immer noch mehr lieben zu lernen, um so in der Kraft deines Heiligen Geistes zur immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen. Du unendlich guter Vater, heilige Maria, du Tochter des Vaters und unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.